Hallo zusammen, das ist Rilo mit dem Flippi, mit dem Martin und wir spielen heute an dem Event ein neues Spiel, das wir entworfen haben mit dem Purzel Background mit ein paar interessanten Fragen. Es ist ein Spiel, es geht um höher oder tiefer. Ich sage immer, irgendein Begriff oder ein Ort. Und man immer überlegen, ist der höher oder tiefer als der von vorher? Und wenn wir etwas falsch haben, dann hat es da ganz normale Getränke auf der Seite. Und bei jeder falschen Antwort bekommen wir etwas davon ins Becherli, beziehungsweise die anderen können entscheiden, was reinkommt. Soweit verstanden für alle? Ja. Dann würde ich sagen, Purzel kann starten. Also, die erste Frage ist, das durchschnittliche Gewicht von einem Äpfel über eine Aprikose. Aprikose hat 100 Gramm. Ist der Äpfel schwerer oder leichter? Schwerer. Der ist schwerer. 150 Gramm, 250 Gramm. Nächste Frage ist, Einwohnerzahl, nein, das nächste ist, das Durchschnittsgewicht von einer Banane, ist die höher oder tiefer als die vom Äpfel? Höher. Die wäre tiefer gewesen, mit 120 Gramm. Ach komm jetzt. Ah, du entscheidest. Lecker Tomatensaft. Da ist die Einwohnerzahl von Liechtenstein höher als das Gewicht von einer Banane. Was? Die Einwohnerzahl von Liechtenstein. Ja. Ist das mehr als das Gewicht von einer Banane? In Gramm. Nein, auf der Anzahl. Was nur um die Zahl, nicht um. Höher, ja. Die ist höher. Dort sind es 38.137 Einwohner. Dann ist die Kapazität vom Stadion vom Kimon Park. Ist die Was höher, hast du gesagt jetzt? 38.000? Ist die höher oder weniger hoch? Also du redest jetzt nur von den Sitzplätzen, oder? Sitzplätze, ja. Die ist... Kybun Park würde ich sagen, ist höher. 88.000. Ja. Die wäre tiefer gewesen. Okay. Du hast richtig Freude daran, gell? Der Kybun Park ist bei 19.568. Ist die Fläche vom Kanton Zürich in Quadratmeter größer oder kleiner? Kleiner. Kleiner ist 1729. Durchschnittlich Fahrttour mit einem Zug von Zürich nach Genf. Ist die höher oder tiefer? In Minuten. In Minuten, ja. Das macht schon 1000. Tiefer. Die ist tiefer, 192 Minuten. Jetzt das höchste Gebäude von der Schweiz im Meter. Was haben wir denn gesagt? Das haben wir in St. Gallen schon mal gehabt. Was, 192 hast du gesagt? Ja. Was das? Ich glaube, das Gebäude ist höher. Es wäre tiefer gewesen. Ist der Rostturm in Basel mit 178 Metern. Ich schmücke einfach mal, ich trinke nicht. Die Länge vom Rhein in der Schweiz in Kilometer. Tiefer. Die wäre höher gewesen. Nein. Ist die Höhe vom Jungfraujoch in Meter höher oder Ist tiefer? höher. Die ist höher, genau, mit 3463 Meter. Die Anzahl der Berggipfel in der Schweiz. Oh mein Gott. Was, 3000 wie viel? 3800? 400. Ich glaube, es sind mehr Berge. Es sind auch mehr mit 8874. Die Größe vom Zürich Zoo. So musst du es nicht umrechnen. Grösser? Die ist auch grösser gewesen, mit 27 Hektar. Die erste Frage ist 27, ist die Anzahl 27 höher oder hat es in Bern am Bahnhof mehr Gleise, 27? Da wäre es schön, wenn ich mal in Bern gewesen wäre, am Bahnhof. Hat mehr Gleise. Hat es mehr 27 Gleise? Das ist leider falsch. Es sind nur 17 Gleise gewesen. In Bern nicht. Ja, hast du denn die Tramli-Station mitgerechnet? Das ist Nur Bahngleise. Stimmt. So, das sind 17 Bahngleise im HB Bern gewesen. Die Frage ist, eine Kühlkeit bei der Geburt in Gramm schwerer? Ah, 17 Gramm. Ich würde sagen, es ist schwerer. Viel schwerer mit 43 Gramm. Die Flugtour von Zürich nach Genf. Kürzer, also kleiner. 142, die wäre leider ein bisschen größer mit 50 Minuten. Ja, komm jetzt! Sirup, ha. Ich hab richtig Freude drauf. Merkst du das? Ja. Dings in 50 Minuten Flugtour von Zürich nach Genf. Das ist die Frage, hat die Schweiz die Nationalmannschaft die höchste Sieg der Nationalmannschaft? Ist der höher oder tiefer? Was? Für was? Der höchste Sieg der Schweizer Nationalmannschaft im Fußball. Der höchste Sieg. Ja. In Goal. In Goal, ja. Also die Differenz an der Goal von. Goal. Ja, ist höher. Höher als 50%. Ja. Ist tiefer gewesen. Wie viel ist es? Es 9-0. 9. 9 Goal. 9, okay. Nämlich ist ein Stift von einem Bleistift. Das Gewicht vom Stift. Bleistift. Also auf meine. Du redest nur von der Mine oder vom ganzen Das Stift? Ganze. Dann würde ich sagen, das ist der Ausgelaufen. Stift. Schwerer. Leider ist er leichter gewesen. Er ist nur 4 Gramm schwer. Okay. Jetzt kommt Kohlensäure rein. Geil. Mm. Wir sind bei der Zahl 4. Ist das kleinste Haus in der Schweiz in Quadratmeter. Grösser. Das ist auch größer mit 33 Meter. 1933 gewesen. Jetzt die Frage ist, wie viel Gemeinde hat der Kanton Schaffhausen? Weniger. Er ist ja weniger mit 26. Die Ja. Länge vom Zürichsee in Kilometer. Sie hat das Fanta schon parat, Mann. Er ist kürzer. Er ist also länger mit 40 Kilometer. 40? Was? 40. 40? Ja. Die Zahl 40 gewesen und ich frage die Art von Meistertiteln, die der HC davor geholt hat. Insgesamt. Das Zeug fängt sich an teilen. Kein Plan, weniger. Ein Ziel weniger mit 31. Die Anzahl der Berge in der Schweiz mit über 1000 Meter Höhe. Tiefer. In der Schweiz ist weniger Berge, 1000 Meter sagst du. Das ist leider falsch gewesen. Es sind sogar 267 Berge. Jetzt kommt noch etwas.